Buh! Eheheheh! Eheheheh! Wie geht's denn eigentlich in dieses Singster-Ding? Ruhe! Meine Fresse! Twitch? Wie heißt das? Twitch? Mensch... Twitch... Irgendwas... Wie heißt das nun mal? Ah! Twitch-Sings! Warte mal! Wie geht denn das? Warte, mach das mal auf jetzt mal! Auf... Auf spontan! Auf spontan! Warte, Ruhe! Objekte laden! Was ist denn hier los? Was? Ja! So! Anmelden! Ruhe! Haben wir gleich! Voll füchermäßig! Klatsche oder tippe der Mikro zum Rhythmus an und so... Was? Ehre! So! Haben wir ein Lied? Haben wir ein Lied, was wir uns wünschen? Äh... Mensch, jetzt mach doch mal ein Lied... Hä? Was soll denn der Scheiß? Probier doch mal singen, ja? Jetzt sag doch mal ein Lied! Viel kurz! In the air tonight! In the air tonight! Okay, das ist geil! Oh, ich hab's! Es geht! Wie geht das? Bildschirm, Audio-Effekt... Ich hab keinen Plan, was man machen muss! Ich weiß gar nicht, was... Was hier los ist! Boah! Alter! Was muss ich machen? Ihr seht, der Chat ist da! Ihr seid hier im Chat! Schreibt mal was! Schreibt mal was! Ihr seid dringend! Leck mich am Arsch! Das geht... Ach du Scheiße! Warte, warte, warte! Nee, willst du abbrechen? Nein, das ist mir zu beid... Ich brauch ein Echo! Halt doch mal die Fresse jetzt! Wie kann man das doch ausmachen? Leck mich doch am Arsch! Wie kann man denn... Audio hier! Ihr seid so unfassbar gemein! Ah! Ah! Oh, ich zeige mich selber! Oh, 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 oh! Chat, beruhigt euch! Chat, beruhigt euch! Kein Heil! Nein, stopp! Kein Heil! Wieso nicht? Die sagen kein Heil! Vielleicht erst beim Singen! Also entweder erst beim Singen oder erst hinterher, wenn du dir deine Aufnahme anhörst! Ja, aber das ist doch scheiße, wenn ich jetzt ohne Heil singe! Mach hin! Sing du doch mit mir ein Lied! Du hast doch immer so eine große... Mathilda sucht denn derzeit jetzt ein Lied raus, dass ich mit Mathilda performe! So, Mathilda, jetzt reicht's aber langsam! Warum bin ich hier? Das weiß ich nicht! Das ist so schwierig, das Lied! Das ist voll schwer! Das ist von Phil Collins, Alter! Das ist so wichtig, das ist ja so wichtig! Ich kann es mir kommen in die Air tonight! Oh, Lord... Ich kann es mir kommen in die Air tonight! Oh, Lord! oh lord oh lord war das so schwer mann weil die Dings verpasst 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 warte ich hab den Einsatz verpasst das ist ja ganz furchtbar das ist das schlechteste das ist so schlimm das die das ist so furchtbar Leute dann nimm doch was anderes ich versteh das oh angel ist geil nein nie so jenseits von eben digger oh Nido D'Angelo ey Ruhe wenn ein Kind selbst nicht mehr lacht wie ein Kind dann sind wir jenseits von Eden wenn wir nicht mehr fühlen die als sie weit wie ein anderer Planet dann haben wir umsonst geliebt wenn eine Träne nur Wasser noch ist dann sind wir jenseits von Eden wenn man für Liebe bezahlen muss nur wie Asche um eine zärtlich zu sein dann haben wir umsonst gelebt komplett nicht meine Tonlage wenn uns gar nichts mehr zusammen verlösch vielleicht das letzte Licht der Welt oh Gott dann haben wir umsonst gelebt boah ist das mal vorbei leck mich am Arsch alter okay war das schon die große Nummer ich weiß nicht ich hab sie verschlafen ich doch auch darum habe ich dich doch gefragt also von mir gibt's nein kein recall du bist ein Arscher weißt du das du musst erst bei den flow reinkommen ach so Gesang passt warum höre ich mich jetzt haben wir wieder Dings warte wie heißt das Lied nochmal mit Dings Doggy von Katja Krasewitsch ihr seid auch ehrenhaft zu mir heute Geht's mir Doggy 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 Weiß genau ich werde schwach Geht uns wir von Himmars Ne das äh äh das Lied hier mit ähm Country Roads äh Country Roads Da ich hab's ich hab's ich hab's Oh mein Gott ich hab's Almost Heaven West Virginia Blue Ridge Mountains See no river ever Life is Also Country Roads Take me home To the place I belong West Virginia Mountain Mama Take me home Country Roads Take me home Country Roads So was krieg ich Drei Nimm Drei Nimm Drei Ich hab ne Drei Life is Life is so true Da war ich nicht im Flow drinne Beruhigt euch bitte Achso halt dein Maul Alter Sonst singst du gleich Das ist eine absolute Katastrophe Weißt du welcher der beste Part war? Was denn? Ja wo du dann die Schnauze gehalten hast Warte ich fahr wegen den Dings raus Warte ich fahr wegen den Dings raus Nochmal The breeze is king come praising Halleluja Ja Ich hab's falsch betont Warte kurz Nommal neu Neu starten Neu starten Neu starten Neu staten Das ist das nicht Ehrnwürdig Ruhe! I thought this was the second score. Nein, scheiße. Hast du nochmal gestartet? Boah, könnt ihr euch mal einfache Lieder aussuchen? Halleluja! Halleluja! Jaaaaaa! Oh, voll schlimm. Ich hasse mich selbst gerade. Hört doch mal auf hier zu folgen! Das macht keinen Sinn! Start springing the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. I want to be a part of it. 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 Oh fuck my drink! Oh yeah! Verdammt, Mocha-Alert! Nein! Asche, mach raus! Here we go! Asche! Ich hab meine Alerts hier! Werbung! Mach's aber aus, hier Switch! Kann es vielleicht sein, Kai, dass du das Video noch offen hast, dass du den Werbung draufkommst? Ich hab noch eins auf, hier ist ein Werbung aus! Ey, dann mach schon mal alles zu! Ich sitze ja aus, Kai! Ich kenn ihn mehr! Ich kenn ihn mehr! Okay, also ich kann das Video jetzt angucken! Ja! Ich hab eure Werbung! Ich schwöre, ich krasse dich aus! Ich schwöre, ich krasse dich aus! Ich höre hier auf, welche Arschlöcher! Keine Ahnung, mach die Scheiße jetzt aus! Ruhe jetzt! So! Ich hab ja Werbung! Tschüss Alltagsstress! HelloFresh! Entdecke vielfältige Rezepte und bestell dir deine... Ich hab einen Daumen Werbung! Ich weiß nicht, wo es herkommt! Ich hab einen Daumen Werbung! Ja, guck mir die nächste Werbung! Leck mich am Arsch, der Werbung! Ha, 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 ha! Ja, leck mich Rewe! Leck mich doch, Rewe! Mit deinem Scheiß Werbung! Verbiss dich aus meinem Schieb! Ich krieg's nicht aus, die Werbung, ich krieg's hier nicht aus. Der macht Witz, sing's mal zu. Ruhig, Brauner, ruhig. Beruhigen wir uns jetzt. Was für Geräusche, Alter. Ich hör doch schon wieder irgendwas, was ist denn das? Mach das doch mal aus, ich hör doch ja laut, aber die Leute hier. Werbung ist weg, Kai. Ich höre aber Werbung. Wird ihr mich verarschen, oder was? Sag mal ganz ehrlich jetzt. Was ist das für die Melodie? Ey, wer ist die Frau? Wer ist die Frau? Mach doch mal, dass die Frau aufhört, um mir zu reden. Mensch, das geht, ich hab doch kein... Ich hab's gleich aus, komplett. Ich soll aufhören. Asche! Ich höre hier Hunde, Alter. Krumm ist zu. Krumm ist... Ach hier ist die Bude, Alter. Guck mal hier, guck mal hier. Hier, was ist das denn? Was ist denn das? Wie kann ich mal schließen, Alter? Entschuldigung, wie krieg ich die Scheiße zu? Sag mal ehrlich jetzt. Es geht nicht, ich stehe aus, guys. Geht doch diesen Scheiß... Was ist denn das überhaupt? Mein Gott, gleich gehen die Lampen hier aus. Ich will das nicht mehr sehen. Mach, dass das rausgeht. Asche! Du kannst doch einfach nur das Kack-Video-Post hier, oder? Es geht doch nicht aus! Es kommt doch herndauert dieses Geräusch und die reden noch da mit dem Mobs, oder was auch immer. Ich sehe die Scheiße nicht mehr hören. Asche! Mach irgendwas! Ich flippe hier gleich komplett aus. Ich will den Hund nicht mehr sehen. Ich kann mich nicht auf meine Arbeit konzentrieren, wenn ich diesen komischen Hund da... Der ist zu blöd, um diesen... Der ist zu blöd, um diesen komischen... Der ist doch schon in seinem Körbchen. Der ist zu blöd, um dieses Körbchen zu finden und ich muss den ganzen Scheiß in den Scheiß anhören. Asche, mach irgendwas! Ich schwitze schon wie ein Schwein. Guckt mal oben auf die Kack-Vier-Striche. Nein, drück auf Hilfe! Ach so, hilfiger, als wenn YouTube dir hilft! Kalt, mach bitte! Drück einfach auf Hilfe! Corona, ja, das hat ich gar nicht gebraucht! So, aber das Video ist pausiert! Bro! Ach, das ist die Lösung! Mein Duett. Da ist sie! War es deine Stimme? War es deine Stimme? Ja? Ist das Matilda? Ja! Ist das Matilda? Mach! Das ich dich heute Nacht hier treffe, habe ich irgendwie beahnt. Und der Typ an deiner Seite war von mir nicht eingeplant Ich bin komplett lost mit dem Martina, reiß du alles raus Ich bin komplett lost Was ich meine so versaut habe Ob du noch mit mir zusammen lebst Ich fühl immer noch wie damals Noch genauso, du Idiot Doch du hast mich auch schon damals Nicht verstanden, du Idiot Ich könnte dich heute noch dafür prügeln Weil du es einfach nicht kapierst Ich bin gespannt, wie lang du brauchst Zu begreifen Ich nehme dir Das kann ich so einfach erzählen, ne? Keine Frage, ich bin draußen Hast mich eisheit absolviert Nicht nur ein Kuss, ich mal ein Nächtchen habe Ich bin niemals existiert Was ich damals noch die große Liebe und Ja, ich hab den Rückmuss halt nicht gefunden Da hast du ihn beruhigt euch mal kurz Herzlichen für mich, bitte Jetzt Martina wieder Ich bin immer noch wie damals Ganz genauso, du Idiot Ganz genau, du Idiot Ich kenn dich heute noch dafür prügeln So was großes zu verlieren Wie konnte ich nur so blöd sein Okay, die Stimme von mir ist gar nicht schlecht Wenn ich nur raffe, wie man das betont Okay, so stimmt es mal, stimmt mir nicht Livestream, bitte helft mir Der Wendler guckt doch hier zu Der Wendler ist doch bei mir Michael Boah, bin ich durch, Alter Ich bin so komplett durchgeschwitzt Alter, Finne So, Ruhe Ich bin so ganz klar, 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 ich bin so ganz klar Vielen Dank.